Herzlich willkommen zurück zu unserem Raindancer Training. Mein Name ist Jens und ich begleite euch auch weiterhin durch diese Videoreihe. Heute in diesem vierten Teil unserer Reihe wollen wir uns um die Flächen kümmern. Um uns aber die Schläge überhaupt betrachten zu können, müssen wir erstmal unsere Schlagdaten in den Account bekommen. Das können wir entweder auf die harte Tour machen und alles händisch eintragen und die Schlaggrenzen einzeichnen, oder wir nutzen dafür unseren kleinen Helfer. In diesem Video soll der Schlagimport unser Thema sein. Der Import verbirgt sich unter Flächen und ganz unten am Rand Schläge importieren. Aktuell gibt es 3 verschiedene Arten, Daten in das System zu bekommen. Naja, sagen wir 2,5. Zum einen gibt es da die KML-Dateien, diese kennt man tatsächlich aus den meisten Google-Programmen, und zum anderen gibt es die Shape-Dateien. Shape-Dateien werden wir uns gleich ein wenig genauer angucken, die habe ich nämlich hier auch vorbereitet. Für alle Niedersachsen unter uns gibt es hier noch den kleinen Haken, dass es hier auch Shape-Dateien aus dem Andi gibt. Da sind ein paar Sachen schon vorausgefüllt und man muss einfach ein wenig weniger aufpassen, was man hier tut. Wir wollen aber heute Shape-Dateien importieren. Wir klicken also hier auf Shape und wählen uns das aus. Und schon sagt uns das System eigentlich ziemlich genau, was wir machen sollen. Wir haben hier unten einen großen Hinweis. Hier steht alles drin, was wir wissen müssen. Zu unserem Shape-Import gehören also immer nicht nur eine SHP-Datei, sondern halt auch eine SHX und eine PRJ-Datei, damit unser System auch genau weiß, was er mit diesen Daten anfangen soll, die in den Shape-Dateien drinstehen. Es kann sonst halt passieren, dass die Schläge eventuell an falscher Stelle auftauchen. Also einfach ganz genau diesen Inhalt hier lesen und entsprechend die Dateien raussuchen. Und genau das tue ich jetzt auch. Wir klicken auf Dateien auswählen. In meinem Fall sind es hier 5 Dateien. Ich habe einmal alles dabei, was ich brauche. Wenn wir unsere Dateien hochgeladen haben, haben wir hier die Möglichkeit, auf den Punkt Format prüfen zu klicken. Beim Klick darauf wird geprüft, ob unser System die Dateien lesen kann. Glück gehabt, in meinem Fall passt das alles. Hier sehen wir auch noch mal ganz kurz, welche Dateien hier hochgeladen wurden und zu unserem Import bereitstehen. Scrollen wir ein wenig runter und schauen Schritt für Schritt, was wir hier haben. Da hätten wir zum einen die Gruppe. Sollten wir unsere Schläge in einer Gruppe zusammenhalten wollen, also alle, die in diesem Import drin stecken, dann können wir jetzt hier entweder einen Namen eintragen oder uns eine bestehende Gruppe auswählen. In unserem Fall ist das nicht der Fall. Direkt darunter haben wir die Schlagkennung. Hierbei geht es darum, dass unser System unterscheiden muss, welche Schläge neu sind, welche bereits vorhanden sind und welche hier einfach nur mit neuen Daten hinterlegt werden sollen. Da haben wir mehrere Möglichkeiten, das zu tun. Zum einen haben wir hier die geografische Fläche zum Zuordnen verwenden. Das ist der Standard und den kann ich auch tatsächlich nur empfehlen. Sie können allerdings tatsächlich hier auch ein Feld aussuchen aus Ihrem Import. Das empfiehlt sich allerdings nur dann, wenn Sie sicherstellen können, dass wirklich jeder Schlag eine eindeutige Kennung hat, die sich über die nächsten Jahre nicht ändern wird. Ansonsten würde ich weiterhin empfehlen, hier geografische Flächen zum Zuordnen verwenden, auch einfach ausgewählt zu lassen. Direkt darunter haben wir die Möglichkeit, eine Schlagnummer auszuwählen. Hierbei geht es tatsächlich um die Nummer, unter die der Schlag geführt wird. Wir haben hier unser Feld Schlagnummer in unseren Import und können das hier auswählen. Direkt darunter hat das System tatsächlich schon den Schlagnamen vorausgewählt. Hier haben wir auch die Möglichkeit, uns ein Feld auszuwählen, der in dem Import hinterlegt ist. Generell ist zu sagen, dass wir in diesen Dropdown-Boxen hier immer ein Beispiel haben. Das sind echte Daten, die aus dem Import kommen, die dort drin stehen. Und wir können uns hier entsprechend auswählen, was wir in dem Feld Schlagnamen stehen haben wollen. In dem Fall ist das dieses Feld hier, was auch tatsächlich Schlagname heißt. Als nächstes Punkt haben wir die Flächenberechnung. Diese können wir natürlich auch aus dem Import herausnehmen oder wir lassen die frisch berechnen anhand der Geodaten, die in dem Import drin stehen. Bei der Fruchtart verhält es sich ganz genauso wie bei dem Schlagnamen. Wir können hier auf dieses Feld klicken und uns auswählen, was als Fruchtart hinterlegt werden soll. Hier können wir zum Beispiel das Feld Fruchtart wählen und das so übernehmen. Aber wie gesagt, mit demselben Pferdefuß wie auch beim händischen Anlegen haben wir hier auch das Problem, dass wir das jedes Jahr ändern müssten. Wenn Sie das nicht wollen, können Sie natürlich die Fruchtart einfach leer lassen. Im unteren Teil des Importer haben wir hier noch Optionen, wie wir das importieren möchten. Da haben wir zum einen die vorhandenen Schlagnamen aktualisieren und die vorhandenen Schlagkoordinaten aktualisieren. Diese beiden Felder zeigen halt, wie mit dem Import umgegangen werden soll. Sollen vorhandene Schläge halt berücksichtigt werden oder halt nicht. Der dritte Punkt, deaktiviere Schläge, die im Import nicht vorhanden sind, macht genau das. Wenn unser Import
ein kompletter Import ist und dort wirklich jedes einzelne Feld drin ist, was wir in diesem Jahr bewirtschaften wollen, empfiehlt es sich durchaus, diesen Haken zu setzen. Das hat den Vorteil, dass alte Schläge vom letzten Jahr, die in diesem Jahr nicht mehr relevant sind, dann dementsprechend deaktiviert werden und uns die Schlagliste nicht entsprechend zumüllen. Auch der letzte Punkt, keine neuen Schläge aus dem Import hinzufügen und nur vorhandene Schläge berücksichtigen, kann durchaus sinnhaft sein, wenn wir einen großen Import haben mit vielen verschiedenen Flächen und wir aber bloß einen Teil davon beregnen wollen. So können wir den einmal importieren im Jahr 1, danach all die Schläge hinauswerfen, die wir nicht mehr haben wollen und in Zukunft einfach diesen Haken da drin lassen. Das hat dann den Vorteil, dass nur bestehende Schläge halt auch angepasst werden und nicht nochmal neue hinzugefügt werden. Das schafft ein wenig Übersicht. Unsere Eingaben hier gefallen mir ganz gut. Wir klicken jetzt hier auf Importieren. Hier sehen wir jetzt nochmal eine kleine Zusammenfassung, was jetzt passiert ist. Wir haben 10 neue Schläge importiert. Alles gut, keine fehlerhaften. Es wurden keine Schläge aktualisiert. Kunststück waren ja auch keine da. Wir klicken auf Schließen und beenden den Schritt mit dem Importer. In dieser Übersicht sehen wir all die Daten, die für unsere Schläge wichtig sind. Da haben wir zum einen vorne den Status. Der wird in der Regel immer grün sein, bis Sie oben den Haken für aktive und inaktive Schläge setzen. Dann sehen Sie eventuell sogar ein paar deaktivierte Schläge. Daneben haben wir das Feld Nummer, das ist die Schlagnummer, die wir gerade ausgewählt haben. Das schafft ein wenig Übersicht. Direkt daneben haben wir den Namen, auch mit den dazugehörigen Fruchtarten, die dann halt angelegt wurden. Wie gesagt, wenn Sie das nicht wünschen, dann steht halt nur der Name da und das Feld in Klammern bleibt leer. Zusätzlich wird das abgerundet mit den beregneten Wassermengen und den Flächen der einzelnen Schläge. Und da wir jetzt hier zum ersten Mal Wassermengen und Flächen haben, können wir auch sehen, wie viele Millimeter wir ausgebracht haben über das Jahr verteilt. Denn auch hier haben wir oben diesen Saisonauswahl und wir sehen immer nur die jeweiligen Daten für eben dieses Jahr. Was wir auch sehen, ist, dass wir beim Punkt Brunnen alle den nicht zugeordneten Brunnen haben. Das werden wir in einem späteren Video nochmal ändern. Aber lassen Sie uns mal ein wenig in die Details gehen. Wir klicken hier auf die Schlagdetails für diesen einen Schlag und wechseln in die Detailansicht. Hier sehen wir ein paar nützliche Informationen. Zum einen sehen wir hier oben die Bezeichnung nochmal und können auch ein wenig schnell wechseln zwischen den einzelnen Schlägen. Und zum anderen sehen wir hier unsere Fruchtart, unsere Bodenart. Das ist ein Thema für ein anderes Video. Wir sehen, wann wir eine letzte Beregnung gefahren haben und wir sehen, wie viel Kubikmeter bzw. wie viel Millimeter wir in diesem Jahr ausgebracht haben. Zum anderen sehen wir hier drunter die Karte und hier hat sich jetzt einiges getan. Hier sehen wir jetzt alle unsere importierten Schläge. Das ist der, um den wir uns gerade bemühen. Sollte mit unserer angelegten Beregnungsmaschine auf diesem Schlag eine Beregnung stattfinden, so können wir hier diesen Beregnungsgang auch entsprechend sehen. Und vor allem können wir sehen, wie lange er her ist. Dafür gibt es hier drüben diese Beregnungslegende. Der Beregnungsgang bekommt halt immer die entsprechende Farbe, je nachdem, wie lang der Beregnungsgang her ist. Hier oben in der Ecke haben wir unsere Bodendetails. Das ist natürlich jetzt in dem Fall unser Standardboden. Da tauchen wir in einem späteren Video nochmal ein wenig tiefer ein, was das alles zu bedeuten hat. Und wenn wir jetzt hier an der Stelle nach unten scrollen, dann sehen wir hier das Protokoll des Schlages. Auch hier können wir jeden einzelnen Beregnungsgang sehen, den wir in dieser Saison gelaufen sind. Mit entsprechender Beregnungsmaschine, Millimeter, Kubikmeter, wie lang die Beregnungsdauer gewesen ist. Und wir haben oben wieder die Auswahl, die Saison zu ändern. Das soll es aber auch für dieses Video erstmal gewesen sein. Im nächsten Video steigen wir dann mit den Schlägen ein wenig tiefer ein und schauen uns mal, welche Daten wir dort noch verändern können. Und zusätzlich werden wir unseren neuen Schlägen auch unserem Brunnen zuweisen. Jetzt bleibt mir nicht viel mehr zu sagen als vielen Dank für die Aufmerksamkeit und bis dann.